. . . . Sag mal. Sag mal, lass dir mal die Chili in Ruhe. Ihr seid ja fiese. He, Karlsson? Immer die Chili so bei Söhne. Und Chili hat noch keine Zähne. Kann sich noch nicht richtig wehren. Willst du auch beißen? Jetzt kommen sie so bei, die Zähnchen. Ne? Ja. Dass dich immer so ärgert, ne? Hm, die Matilda. Fang die Matilda. Wo ist die Matilda? Wollen wir mal die Matilda kuscheln? Wollen wir mal die Matilda kuscheln? Ja. Der Ocho. Die Matilda. Wops. So, guck. So, guck. Wo ist die Matilda, Ocho? Suchst du schon? Wo ist die Matilda? Magst du Schwänzchen fangen? Oh Karlsson, Schwänzchen fangen zu dem Karlsson. Slapina-Bärchen. Hä? Slapina-Bärchen. Hallo Uko, hast du den bisschen nicht erwischt? Das ist deutsch. Boah. Was ist dein Kind? Was ist dein Kind? Oh nein, was ist dein Kind? Oh nicht so schimpf, meinst du die Peygen? Ja, Vorsicht, der Kieh halt auch weg. Man liegt nicht an der Babydecke. Der spinnt. Der Kieh halt weg. Warum muss der noch immer mittendrin liegen?